Verhungern Verhungern Verhütung Verjüngern Verjüngend Rejuvenating Verjüngung Rejuvenation Verjüngungen Tapers Verkalken Verkalkung Calcification Verkäuferin Salesgirl Verkäuferin Saleswoman Verkäuflichkeit Sellability Verkingen Tilts Verkleidung Verkleidung Disguising Verkleidungen Disguises Verkohlen Char Verkörpert Embodies Verkümmert Atrophies Verkündung Verkündung Promulgation Verkürzen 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 Verladen Entrain Verlagerungen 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 Relocations Verlängern Lengthen Verlangsamt Slows Verlassen Abandon Verlassen Verlagerungen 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 Confer Verlaun Bestowel Verletzen Hurt Verletzend Injuriously Verletzendes Harming Verletzer Violator Verletzt Injured Verletzt Violates Verletzung Lesion Verleugnen Disown Verlieren Losing Verlierer Loser Verlierer Losers Losers Verliert Losers Verloben Betrothed Verlockend Verlockend Tempting Verlockungen Enticements Verlogenheit Verlogen Mendacity Vermieten Letting Vermieter Lesser Lesser Vermietungen Lettings Vermischung Mixing Vermitteln Convey Vermitteln Vermitteln Impart Vermittlung Imparting Verneben Verneben Befog Vernetzung Meshing Vernichtend Crushing Crushing Vernichtend Damming Veröffentlicht Publishes Verona Verona Verordnung Regulation Verpackung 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 Verpflichten Commit Verprügeln Vermaindering Verraten Verraten Betraying Verräterisch Telltale Verräterisch Verringern Verringern Verrohen Verrohen Verringern Verrohen Verrücker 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 Versäumnisse Verschachtelung Interleaving Verschachtelung